Hi Petri, heute bin ich wieder auf meinem Grundstück. Ich werde mir ein Sparerib zubereiten. Habe die Vorarbeit schon geleistet. Habe ich gestern eingelegt, gestern Abend über Nacht ziehen gelassen. So, und deren Weile habe ich mir Material mitgebracht. Habe einen Sägebock gebaut, habe ihn gebeizt. Eine Leiter habe ich mir selbst gebaut, auch gebeizt. Und hier bin ich gerade dabei, einen kleinen Vorsprung herzustellen, um Holz zu sammeln für den Winter. Wird dann hier, kommt ein Dach entlang. Wenn das fertig ist, fange ich dann drin in der Hütte, die Wikingerhütte, fange ich an, einen Tisch und 2 Bänke zu bauen. Und das war's gewesen, bis mir wieder was anderes einfällt. Okay, bis nachher zu dem wunderbaren Stück, wo hier auf dem Grill liegt. So, na, das sieht doch schon ganz schnucklig aus. Ja, es dauert noch eine Weile. Und mein Dach fürs Holz wächst auch so langsam. So, es ist soweit. Sieht lecker aus. Lecker. Wow. Wie immer. Meine Lieblingsgabel. Na, da werden wir mal schauen. Null, null. Ich werde den Rest einpacken und mit meinem Schatz heute Abend zusammen essen. Jetzt zeige ich euch mal, was ich in der Weile
oder es gebrutzelt hat, gebaut habe. Ein Unterstand fürs Holz. Krumm, schepp, aber es füllt seinen Zweck. Okay. Noch einmal das gute Stück. Bin noch nicht ganz fertig mit dem Bau. Wow. In diesem Sinne wünsche ich euch viel Spaß am Wasser und im Wald. Bis zum nächsten Mal. Ah, stopp. Morgen treffe ich die Jungs, gehen wir nach Frankreich auf XL-Forellen fischen. Da werde ich versuchen, einen Film zu drehen. Wenn wir Glück haben, fangen wir auch was. Okay. In diesem Sinne, Petri Heil und tschüss, bis zum nächsten Mal.